Moment, kimmt gleich. Nein. Nicht während des Kampfes, überhaupt nicht. Es is keine alte Sau da, schön. Das bringt nichts. Ja gut, ich seh schon. Ich muss mal kurz Kleinholz mache. Komm. Oh, da geht auch noch hinter die Scheiße. Oh Gott, jetzt kommen zwei. Ich wollt eigentlich den Dämon bekämpfen, jetzt kämpf ich mit irgendwelchen untoten Skeletten. Ja, geh raus da. Frische Luft. Ja. Schnell weg. Gorn, bist du da? Nimmer da. Ja, mit zwei is scheiße, gell? Ja, ja. Die feigen Säcke, die. Ich häng fest. Schnell weg da. Jawohl, Freunde. Haut's zu. Gut gemacht. Futter für die Würmer. Das hat er mich umgehauen, schön. Dieser Depp. Jetzt hat mich der blöde Ork umgehauen, gell? Jetzt muss ich mich mit diesen Idioten. Hey, du Betrüger, schön. Dieser blöde Ork hat mich umgehauen. Warum auch immer. Ach so, ja. Nicht während des Kampfes. Geh mir her, du Stinker. Ja, was jetzt? Ich komm. Ja, komm. Ein Tänzer, schön. War nix. Aua. Ich sollte mal bei Gelegenheit wieder mich ausbilden lassen, im Schwertkampf. Hat das nix. Jetzt aber Ruhe da. Ja, pass auf, die Kisten. Das bringt nichts. Warum nicht? Nein. Ja, was is los? Kann er da schön? Jetzt hat. Und da unten wieder die Kisten. Ja, ja, ja. Nein. Nein. Es is gar nicht da, Kumpel. Das bringt nichts. Oder? Dein Gegner. Nein. Das bringt nichts. Ja, er mag nicht. Scheinbar ist ein Gegner in der Nähe. Das heißt, ich muss erst mal den Gegner. Jetzt ist er weg. Nein. Nicht weg. Ja gut, ich muss den Gegner weghauen. Zwei Stück. Mein Pfeil. Kommt der wieder? Oh Gott, schön. Die ganze Familie kommt. Kumm schon. War nicht schlecht. Er trifft immer schneller mich als ich ihn, gell? Feuer um. Ja gut, ich muss mal heilen. Da war ich schon drin. Nein. Oh Gott, diese Gegner. Was ist denn da drin? Wahrscheinlich noch mehr Tote, ha? Ich schau mal da oben. Was haben wir da? Ein Grabschee. Und eine Kisten. Natürlich ein Joint, logisch. Das Wichtigste im ganzen Spiel, ein Joint. Und Geruckel, um Gottes Willen. Was ist jetzt los? Mir kackt das Game ab, schön. Oh Gott, schön. Was ist los? Die Grafik, schön, sie frisst zusammen. Ja, was tu ich jetzt? Schön, es ruckelt wie die Sau. Jetzt ist besser. Ja, die Performance ist ein bissel komisch. Wenn ich eingehe, ruckelt's. Jetzt geh ich aus. Kannst mich gern haben. Oh Gott. Das ist der Dämon, schön. Mit dem Laserschwert. Um Gottes Willen. Ich schick ihn zu den Orks, aber. Was tut denn der da unten, ha? Eins von diesen lästigen Viechern. Dieser Lärm ist nicht. Und es ruckelt. Orks, geht's her da. Hab einen Freund für euch. Die hack ich in Stücke. Oh, schön. Warum kommt der eigentlich da runter? Soll der nicht mal um sein? Gut gemacht. Hey, das hab ich schon geschafft. Gottes Willen. Der Adanos-Ring. Ja, das war ein Riesenbug, ha? Das war doch bestimmt ein Bug. Da ist der Dämon runtergekommen. Eigentlich sollt ich raufkommen. Jetzt ist er besiegt. So kann man's natürlich auch machen. Wo ist denn eigentlich Gorn dann? Scheiße. Ich hab mir einen Haufen Ärger erspart. Außer ein bissel Geruckel. Wie schaut's denn da drin aus? Das ist scheinbar eine Alchemiewerkstatt, ha? Ich brauch Fläschchen. Pfeile, geil. Und Amulett des Schutzes. Ja, Fläschchen find ich keine, gell? Ich brauch ja da mal 100 Stück. Dann kann ich fleißig brauen. Mir fehlt die nötige Erfahrung. Für einen scharfen Pfeil brauch ich 10. Fläschchen hab ich eins. Einen Heiltrank gebraut. Wahnsinn. Aber dafür ist der Dämon weg. Und der prügelt immer noch. Ich komm gleich. Ich muss mal schnell schauen, was ich da gefunden hab. Den hab ich grad an und den hab ich auch an, gell? Ring der Ausdauer. Nehmen wir mal den da. Und Amulett, nimm ich. Lebensenergie hab ich zwei. Ich weiß net. Was is denn da? Werd schon passen. Ja gut, auf jeden Fall is der Dämon weg, gell? Durch einen dummen Zufall is der weggehrt. Jetzt helf ich em einmal. Oh Gott, net alle auf einmal. Einer, genau. Aber der tritt mich scheiße. Geht's mir runner da. Jetzt hat. Macht noch keinen. Flüchtet der. Fall um. Jawohl. Wieder zwei. Jawohl, zwei Treffer. Abgewehrt. Jetzt komm. Aua. Entscheidt sich einmal. Einer. Ich hau in die verkehrte Richtung. Da mal. Komm, komm schon. Komm, hau zu. Ein Mistvieh weniger. Gott sei Dank. Ja, pass auf. Muss mich heilen. Ja, komm, wir sind eigentlich fertig. Der Dämon is weg. Der is zu mir gekommen. Was gibt's denn da noch, ha? Vielleicht noch Artefakte. Vielleicht findt man ja noch irgendwie Waffen, ha? Was is denn das? Schon wieder eins von diesen Viechern. Okay, er packt den Zombie. Ich pack mir den da. Noch ein Zombie. Komm gleich. Boah, Hieb noch. Okay, Kopf weg. Bloß der blöde Zombie, gell, mit Stock. Okay, tot. Jetzt werd ich mal. Pass auf. Da hinten schon. Der Gorn wird mit dem fertig, oder? Normal schon. Es is ein Gorn. Er kann das. Er kämpft immer noch. Ich schau mal da noch. Die haben doch schon Truhen. Nein. Nicht während des Kampfes. Das heißt, ich muss den umhauen. Ja, is der noch net tot, ha? Gorn, was treibst du? Sag doch mal, so geht es. Weg das, weg is er. Ach so, noch mehr. Kommen die her? Moment einmal. Moment. Scheiße. Bin fast tot. Diese blöde Sau. Der kann aber net warten, schön. Null Toleranz vor dem Zombie. Abgestochen mit dem Stock natürlich. Das reicht mir schon langsam mit den Zombies. Da, die Schrotflinte. Weg. Hinten rum. Ein Mistvieh weniger. Eben. Okay, Gorn, du wartest jetzt einmal. Ja, wart. Die muss ich mal plündern. Schrecken. Na gut. Kleinigkeiten wieder. Haben wir ein bissel Brot.